Möchten Sie ein einzeiliges Datenbankfeld in Ihrem Formular hinterlegen? Wählen Sie aus der Werkzeugleiste das Symbol A mit der kleinen Tabelle und klicken Sie dann in Ihrem Formular an die gewünschte Stelle. Sie erhalten hier oben zwei neue Dropdown-Listen. In der linken wählen Sie die Datenquelle aus, das heißt aus welchem Bereich der Datenbank bzw. des Programms Sie Daten brauchen. In dem Fall wählen wir Sonstige, weil da zum Beispiel auch die Mandanteninformationen enthalten sind. Auf der rechten Seite können Sie dann abhängig von der Datenquelle verschiedene Datenfelder auswählen. Wir suchen uns jetzt aus den Mandanteninformationen den Firmennamen 2 und haben ein neues Datenfeld eingefügt.